Zum Parkplatz zurückkehren. Oh Gott. Un er möcht mich sehn, des heißt, ich muss vor ihm unten sei. Bumm, wie kumm ich aussi? Is des de Plan? Schon, oder? Net de Plan, Lü. Nimmer gut. Hammer's hinnergehaut. Wobei, ich hätt do oben sein können, oder? Halt e bissel eleganter. Halt des. Mach e bissel mehr her. Ach so, abseilen, natürlich. Sehen, wie weit? Ganz oben. Hurtig. Geh durch. Geht des uff die Seit, oder wie? Also, Bumm, unten bin ich. Emil, ich bin do. War grad mal kurz weg beim Brunzen. Un er kummt widder do raus, oder wie? Ob's jetzt sagt, zum Parkplatz zurückkehren. Also, do bin ich. Jetzt muss grad noch de Meister Proper eintreffe. Was haben do geliefert, G? M16? Emil, wie schaut's denn aus? Du Pappenheimer. Wer kummt do her? Ah, do is er. Fischer. Emil? Wir haben einen Maulwurf. Und ich glaube, Sie wissen, wer es ist. Es ist Hisham. Zu wem gehört er? Zu Massoud. Sie kennen ihn aus Shanghai. Ach ja. Er läuft über den Markt in Richtung Palast. Erledigen Sie ihn. So gut wie erledigt. Erledigen. Jetzt gleich, oder wie? Der Agent, wo soll der sei? Do hinten, oder wie? Is des de Plan, do uffie zu renne? Schaut so aus, oder? Okay, Mann. Bumm, wohin? Die Pläne aus dem Lager stehlen. Er bewegt sich durch die Straßen auf den Palast zu. Finden und töten Sie ihn. Finden und töten. Brief. Oh, schau mal die Wände an. Do am helllichten Dog, gell? Nicht mein Ding. Pläne stehlen. Da, ja, da. Der Wunderknabe. Hallo, Bursche. Kennt er mich? Net kennt er mich. Zum Sagen oder nix, gell? Ich leg dich da in den Schatten, gell? Damit er keinen Sonnenbrand kriegt. Den Stein kann ich sich behalten. So, ich sag mal, links rundum, oder? Bleibt oben durch. Also, ja, geh, und die Ruhe weg. Interessiert nix. Zeigt er den? Nicht, oder? Bumm, darf ich. Das ist gut für mich. Oh, doch nicht gut. Ich komm einfach rein, oder? Schön. Geil, schön. Battle Feature. Aber ja, gell? Ich hab mich fast ertappt. Dieser Sack. Also bei denen im Kongo, gell? Da ist allerhand los. Der Depp da draußen. Rennen Sie da drum. Diese Nachbarn, ha? Sind die laut. Der stiefelt da herum. Das haben wir, das Rell doch. Das ist gut. Nicht gut. Schießt der auf mich, oder wie? Nicht, oder? Also ehrlich gesagt, an die Mission kann ich mich gar nicht mehr erinnern. Da haben sie ein paar hingerichtet, schön, die Saububen. War du der Henker? Du dumme Sau. Also der Henker hat seine Watsch gekriegt. Dieser Möchtegern-Rambo, geh doch. Muss ich da um, kann das sei? Der fix. Da hinten rundum wird nix gehen, oder? So, wie schaut's aus da drin? Sind wir friedlich? Wie schaut's denn aus? Aber hallo. Die dritte Notloch hat er gekriegt. Muss ich da hinter? Nee, oder? Da sind die Toten schon. Ich marschier mich da um. Meint noch ich. Du, gell? Deine Probleme kannst du behalten. Gegen mich nix so. Der da drum steht ganz gut. Aber auf die Entfernung. Oh Gott, die stehen überall. Leute, keine Panik. Du, geh weg, wir verbessern das Watschen. So ein Panzer. Also mit dem Panzer leg ich mich nicht an. Nicht der Plan, nicht der Plan. Einer schießt schon auf. Schießt der auf mich, oder wie? Möcht aber nicht behaupten, dass ich den Panzer ausschießen soll. Da hab ich Kreuz geschossen, oder wie? Wer war das? Welcher Depp schießt da? Da drüben. Bumm, ich hau ab. Mann, ich seh da. Wo sind Sie jetzt? Auf den Straßen ist die Hölle los, Emir. Sie müssten schon längst da sein. Was ist los? Tot wäre ich Ihnen keine große Hilfe. Sie nutzen Ihre Augen, wenn Sie sich nicht beeilen. Freunde, ich komme. Mit blanken Fäusten. Durchs Kriegsgebiet. Pläne stehlen. Aus dem Lager, wo ist das Lager? Weiß keine Sau, gell? Okay, du Rüpel. Schluss damit. Muni, nehmen wir mit. Vielleicht brauch ich's noch. Auf den Laptop. Hat er die Pläne gespeichert? Minen. Aufklärungsbericht. Scharfe Schützen, na ganz gut. Auf die freu ich mich besonders. Aber Pläne haben die da keine versteckt. Welcome. Wobei, so willkommen, so einladend schaut das gar nicht aus. Zu spät, Fisher. Er hat den Palast bereits erreicht. In Ihrer Nähe befindet sich ein Funkturm. Können Sie ihn sehen? Funkturm? Au! Dumme Sau. Funkturm hab ich gesehen. Wer hat mehr gesehen? Wo war denn das? Nur mit der Rüpel. Sagt er nichts mehr. Ob Freund oder Feind, mir wurscht. Manchmal muss ich halt auspacken. Auf die Entfernung haben wir so, so. Weiter Schuss. Weiterlaufen. Der Funkturm ist nur ein paar Blöcke entfernt. Der Funkturm, wo war denn der? Oh Gott. Nein, Mann, der sieht mich nicht. Vielleicht sieht er mich doch. So, gespeichert hab ich, da wundert. Wie mit der Bahn zerlegt hat. Zu spät, Fisher. Er hat den Palast bereits erreicht. In Ihrer Nähe befindet sich ein Funkturm. Können Sie ihn sehen? Ja, Mann, keine Panik. Sonst noch wer? Bei der Funkturm. Wir müssen da hinten. Komm, vorwärts, Marsch. Auf zum Funkturm. Weiterlaufen. Der Funkturm ist nur ein paar Blöcke entfernt. Geh wieder hinten rundum. Vielleicht geschickt, oder? Dann vermeide ich die Begegnung mit dem Panzer. Besser, oder? Hätt ich gesagt. Oh, bleibt aber nicht. Na, wo ist der Bruder? Hat jemand einen Raketenwerfer oder wie? Das ist ein Minenfeld, oder? Hintenrum geht nix. Haben die noch Minen gelegt? Nee, oder? Oh, vielleicht doch schon. Das ist eine Mine. Tatsächlich schon. Na, lieber Gott. Die Pläne. Also, bumm, das schaut gut aus. Und der da, möcht der was? Schau mal den Turm an. Fliegender Turm. Moment. Ich schau mal nach den Plänen. Hallo Kumpel. Hast du Pläne? Hier, watschen. Hey, schäm dich, der Daddy cool. Das umbringen. Dieser Depp. Die Pläne. Da hammer's. Oh, Scheiße. Ich hab ihn entdeckt. Den Fischer e bissel schneller. Hammer's? Passt. Bruder, wie schaut's denn aus? Probleme? Dann sag das. Wobei, die hab ich doch. Bumm. Jetzt mach ich mich blutig. Wer? Du, gell? Sei dir kugelsicher. Da triffst du nix. Und der Plan war, ach so, ja doch. Den such ich eh noch. Diesen Deppen von der CIA. Er ist hingefallen. Fischer, lad mich durch. Kann blöd durchkommen, ohne Kugeln. Also, irgendwann zum Turm, oder? Der sagt, wir marschieren zum Turm. Was möcht er da? Schneid mich durch. Das ist ein Elektrozaun gewesen, oder wie? Freunde, hab ich gefunden. Mag behaupten, der bin ich da, oder? Bin da. Wurde auch Zeit. Ich wollte Ihnen schon jemanden hinterher schicken. Schön. Hoch auf den Turm. Oben finden Sie die erforderliche Ausrüstung. Die erforderliche Ausrüstung. Ich vermute mal einen Sniper, oder? Ich bin oben auf dem Turm. Gut. Ihr Gewehr ist mit einem Lasermikro ausgerüstet. Finden Sie Hisham im Palast, aber erschießen Sie ihn noch nicht. Wir müssen erst in Erfahrung bringen, was er vorhat. Vielleicht gibt es ja mehrere Tote. Pass auf, die Sniper hab ich. Das ist äußerst wichtig. Das ist er. Ich muss zur amerikanischen Botschaft. Ja. Ich hab genug gehört. Legen Sie ihn um. Sam, hier spricht Lambert. Du darfst Hisham nicht erschießen. Wir werden Sie zur Botschaft begleiten. Der fix. Keine Sorge, du bist der Einzige, der mich hören kann. Fischer. Oh mein Gott, Sam! Mir wurscht. Was hast du getan? Ja, er ist tot. Ein Jammer, dass es so schnell ging. Kommen Sie zurück. Nachbesprechung im Hauptquartier. Kommen Sie zurück, ja und? Wie gehen wir da raus? Ach so, war schon.